Gewohnt humorvoll präsentierte der als Radiomoderator bekannte Live Tennemann am 19. September sein neues Programm unter dem Motto Liebe, Triebe, Ostseestrand. Gemeinsam mit dem Dresdner Gitarristen Frank Fröhlich feierte er im Rahmen einer Konzertlesung der Buchhaltung Thalia im Schlossparkcenter Premiere und ließ den ein oder anderen Gast erröten. Wir haben am Pfaffenteich gesessen und haben bei einigen Bieren, das will ich gern zugeben, so ein bisschen fabuliert. Und dann entstand die Titelidee. Der Pfaffenteich hat uns wahrscheinlich angeregt. Und dann sagte der Frank Fröhlich, Mensch, du dichtest hier so vor dich hin, wollen wir da nicht ein, zwei Fragen? Ich sage, nee, können wir nicht machen, wir drehen und so weiter. Und dann sage ich, dann machen wir es aber ohne meinen Namen. Na, ich mache es mal kurz, jetzt setzen wir den Namen dazu, ich gebe mir Mühe und es geht einfach um Spaß. Und was Liebe, Triebe und Ostseestrand angeht, ich glaube, da kann jeder irgendwie ein bisschen mitreden, oder? Neben Texten von Hans Fallada bis Theodor Fontane konnten sich die zahlreichen Zuschauer auch über einige Kreationen von Live Tennemann freuen. Öfter im Programm des Abends war auch Joachim Ringelnatz. Demzufolge Küsse auf Hiddensee besonders gut schmecken. Mit solchen Worten und den melodischen Klängen der Gitarre wehte tatsächlich eine sanfte Ostseebrise durch das Publikum.